So, du willst also Hand-Fuß-Kombinationen spielen können? Hast du dir das dann auch gut überlegt? Spaß beiseite. Hand-Fuß-Kombinationen klingen eigentlich immer mega gut und funktionieren im langsamen Tempo als auch im schnellen Tempo immer wunderbar. Sofern du natürlich einige Dinge beachtest und von Grund auf sauber übst und spielst. Ich zeige dir heute, wie das konkret geht. Also, lass uns loslegen. Hey moin, ich bin Aram von Groove Dynamics und schön, dass du wieder dabei bist und zuschaust. Ja, was sind Hand-Fuß-Kombinationen eigentlich ganz genau? Wir müssen hier unterscheiden zwischen linearem Drumming und nicht-linearem Drumming. Was heißt das jetzt schon wieder? Das bedeutet, dass ich Instrumente nicht gleichzeitig spiele, sondern immer hintereinander. Das heißt, ich habe immer nur einen Schlag zur selben Zeit. In dem nicht-linearen Drumming habe ich natürlich dann auch Schläge parallel, also Hi-Hat und Bassdrum zum Beispiel. Und wir müssen auch noch unterscheiden zwischen Linear Drumming als Groove und Linear Drumming als Fill-In. Und das zweite möchte ich dir heute zeigen, damit du dein Fill-In-Repertoire ein bisschen erweitern kannst. Und wie sieht das jetzt konkret aus? Angelehnt an das Thema Moving Accents haben wir einen Akzent, und zwar in der Bassdrum. Und den verschieben wir immer auf allen 4 Sechzehnteln einen nach hinten. Und den Rest füllen wir auf mit Snare-Schlägen. Das heißt, das erste Beispiel sieht so aus: Wir haben die Bassdrum auf dem ersten Schlag und die Snare auf dem zweiten, dritten und vierten Schlag. Dabei bleibst du aber immer im typischen Handsatz für die Einzelschläge. Das heißt, wenn die Bassdrum kommt, ersetzt du einfach den Schlag, der da normalerweise kommen wird. Das heißt, jetzt im ersten Beispiel würde ja theoretisch der erste Schlag mit rechts gespielt werden und den ersetzt du einfach durch die Bassdrum. Aber wie gesagt, der Handsatz danach bleibt unverändert, als auch in den nächsten Beispielen. Und im nächsten Beispiel wandert jetzt die Bassdrum, wie gesagt, einen Schlag nach hinten, also auf den zweiten Schlag. Das heißt, wir haben dann rechts Bassdrum, rechts, links. Und die Bassdrum wandert wieder einen Schlag nach hinten. Das heißt, wir haben dann rechts, links, Bassdrum, links. Und im letzten Beispiel haben wir jetzt rechts, links, rechts, Bassdrum. Ja, wie übst du das jetzt am besten? Ich würde dir empfehlen, dass du die Figur nimmst, das Metronom natürlich dazu anmachst, damit du da wirklich saubere Schläge hast und dann über einen längeren Zeitraum, sprich über mehrere Takte, einfach erstmal spielst. Damit du dich an die neuen Bewegungen, die du ja jetzt gerade lernst, erstmal dich gewöhnst und in deinem Körper abspeicherst. Achte auch hier unbedingt auf ein langsames Tempo, zum Beispiel Tempo 60. Wenn du jetzt direkt mit einem schnellen Tempo anfängst, dann gibst du einfach deinem Körper nicht die Möglichkeit, diese neuen Bewegungen erstmal zu lernen. Deswegen ist es sehr, sehr wichtig, dass du da erstmal langsam anfängst. Ja, wenn du jetzt eine Figur über einen längeren Zeitraum gespielt hast, natürlich dann immer mit Metronom, dann kannst du versuchen, das mit dem Groove zu verbinden. Das heißt, du spielst zum Beispiel einen Takt Groove und im ganzen zweiten Takt spielst du dann die Figur praktisch 4-mal. Wenn du das ein paar Mal hintereinander gemacht hast, dann merkst du einfach, dass sich das einspielt, dass du immer weniger Fehler machst und dass sich das immer besser anfühlt. Jetzt könntest du hingehen und sagen, okay, du spielst jetzt nicht mehr den ganzen Takt diese Figur, also sprich 4-mal, sondern nur noch 2-mal und hast dann am Anfang, also in der ersten Hälfte des Taktes, den Groove. Das würde dann so aussehen.
Das kannst du natürlich jetzt hin und her schieben, wie du möchtest. Also du könntest zum Beispiel auf der Zählzeit 1 den Groove spielen und dann ab der Zählzeit 2 die Figur oder ab der Zählzeit 3 oder eben nur auf der letzten Zählzeit 4. Das geht genauso gut. Üb diese Figuren auch unbedingt immer mit einem Groove, den du auf der Hi-Hat spielst, als auch auf dem Ride-Becken. So bist du einfach flexibel und kannst eben unabhängig davon, wo du jetzt bist, immer diese Figuren spielen. Oder wenn du zum Beispiel auch einen Tom-Groove spielst, dann kannst du auch da dann diese Figuren mit einbauen. So, und wenn du jetzt alle 4 Kombinationen schon über einen längeren Zeitraum gespielt hast, dann kannst du ja mal versuchen, 2 Kombinationen miteinander zu verbinden. Das heißt, du spielst auf der einen Zählzeit die eine Kombination und dann auf der nächsten Zählzeit die nächste. Also du merkst schon, da gibt es unzählige Möglichkeiten, wie du mit diesen Kombinationen jetzt bastelst, wie du mit ihnen Spaß hast und einfach kreativ wirst. Das überlasse ich jetzt komplett dir, was du damit machst. Ich wollte dir mit diesem Video eine neue Inspiration geben und deswegen wünsche ich dir jetzt viel Spaß beim Üben. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann. Ciao, ciao.